Labakan, der Bruder des Sultans, war eben hier und hat seinen Rock zum Ändern dagelassen. Wär ich doch nur ein Prinz. Er ist dicker geworden. Ach, wär ein Prinz. Labakan, du, hörst du mir überhaupt zu? Ja, Meister. Was meint ihr, Meister? Du solltest lieber arbeiten, als Hirngespinsten nachzuhängen, Labakan. Du führst eine feine Nadel, nimm den Rock und versuch dich dran. Ich will tun, wie ihr sagt, Meister. Aber du darfst nicht säumen und wieder die Zeit verträumen. Ich gehe jetzt Abendessen. Denk dran, der Bruder des Sultans will das Gewand morgen zum Feste tragen. Das ist ein Stoff. Und die Goldstickerei. Ein prächtiges Stück. Da muss ich Seidenzwirn nehmen. Die ist zu grob. Das ist die feinste Nadel. So. Ist das ein prächtiges Gewand? Wie es mir wohl stünde. Ich will es rasch einmal probieren. Nun, Spiegel, bin ich nicht anzuschauen wie ein echter Prinz? Vielleicht bin ich gar einer. Hier bin ich nur Schneider. Woanders soll man meine angeborene Würde besser erkennen? Ach, ich müsste fortgehen, mir ein Pferd kaufen und fortreiten aus dieser Stadt. Was für ein vornehmer Herr ich bin. Friede sei mit euch, Hoheit. Grüßen mich die Leute und bücken sich tief. Die Köpfe stecken sie zusammen vor Staunen über mein kostbares Gewand. Friede sei mit euch, edler Herr. Wenn es euch recht ist, lasst uns gemeinsam reiten und den Weg im Gespräch verkürzen. Wohlgesprochen, lieber Freund. Reiten wir zusammen. Machen wir uns bekannt. Mich nennt man Omar. Der Basser von Kairo ist mein Oheim. Ihr seid von höchstem Rang, wie ich an eurem prächtigen Kleid sehe. So ist es, mein Lieber, ihr seht recht. Aber ihr vergaßet eures hochwürdigen Vaters zu erwähnen. Verzeiht, ich will euch nicht durch Misstrauen kränken, mein edler Gefährte. Aber ihr werdet es nicht glauben können, ich kenne meinen Vater nicht. Noch nicht. Wie das? Bei seinem Tode offenbarte mir mein teurer Oheim... Der Basser von Kairo? Ja, er ließ mich nur wissen, dass mein Vater ein mächtiger Herrscher sei. Nicht genug damit, dass ihr der Neffe des großen Basser von Kairo seid, seid ihr obendrein Sohn eines noch mächtigeren Sultans. Was ist euch? Hat euch meine Erzählung verdrossen? Nein, oh nein. Bitte sprecht nur fort. Ein mächtiger Herrscher sei euer Vater, sagt ihr. So ist es. Eine Prophezeiung seiner Sterndeuter fürchtend, entfernte er mich von seinem Hofe und schwur, mich erst an meinem 21. Geburtstag wiedersehen zu wollen. Aber wie wollt ihr euren Vater finden, wenn ihr seinen Namen nicht wisst? Das kann nicht fehlen, mein teilnehmender Freund. Bevor er starb, übergab mir der Oheim diesen Dolch, den ihr in meinem Gürtel gewahrt. Euer Pferd scheint müde. So, meint ihr? Nun, ich habe heute schon eine weite Wegstrecke hinter mich gebracht. Schlagen wir also unser Nachtlager auf. Ich möchte eurer Eile nicht hinderlich sein, Omar. Sorgt euch nicht, Freund. Hier können wir getrost rasten. Brechen wir morgen zeitig auf, dann erreiche ich noch rechtzeitig die Säule El Seruya. Die berühmte Säule El Seruya? Was wollt ihr dort? Und schon morgen? Morgen ist mein 21. Geburtstag. An diesem Tag muss ich den Dolch, von dem ich euch sprach, an der Säule übergeben und dazu sagen, hier bin ich, den ihr suchet. Wird mir geantwortet, gelobt sei der Prophet, der dich erhielt. Muss ich folgen und mein Vater hat mich wieder. Eine merkwürdige Geschichte ist das. Hab Dank für euer aufmerksames Ohr, mein Freund. Und nun Friede eurem Schlummer. Schlaft wohl, Omar. Schlaft wohl. Er hat gut schlafen. Neffe des großen Bassa reitet er morgen in die Arme seines fürstlichen Vaters. Wie ungerecht das Glück seine Gaben verteilt. Habe ich nicht alles, was zu einem Prinzen gehört? Was macht, dass ich geringer sein soll als Omar?
wie er selig lächelt im Schlaf. Auf seinem feurigen Rappen sprengt er in seinen Träumen gewiss schon durch das weit geöffnete Tor der Freuden, hinter dem ein königlicher Vater ungeduldig seine harrt. Nur ich muss vor dem Tor stehen bleiben, weil mir das Glück den Schlüssel dazu vorenthält. Wie die Edelsteine auf dem Dolch im Mondlicht blitzen, als sagten sie: Greif zu! Greif doch zu, Labakan, und der Schlüssel zum Glück ist dein. Komm, Dolch, mir öffne das Tor der Freuden. Du, Oma, sollst schlafen den Schlaf ohne Träume. Nein, das kann ich nicht, den Stahl in die friedlich atmende Brust stoßen. Nein, fort, schnell fort. Lauf, Rappe, damit wir bei Zeiten an der Säule El Seruja sind. Das muss die Säule El Seruja sein. Ich glaube, ich werde schon erwartet. Der würdige Greis in dem prachtvollen Kaftan, das muss der Sultan sein. Ihm muss ich wohl den Dolch weisen. Hier bin ich, den ihr suchet. Gelobt sei der Prophet, der dich erhielt. Gib mir den Dolch, damit ich sehe, dass du der Rechte bist. Umarme deinen alten Vater, mein geliebter Sohn Omar. Haltet ein, wer ihr auch sein möget. Haltet ein und lasst euch nicht von dem schändlichsten Betrüger täuschen. Ich bin Omar und kein Sterblicher wage es, meinen Namen zu missbrauchen. Gnädigster Herr und Vater, lasst euch nicht irre machen durch diesen Menschen da. Es ist, soviel ich weiß, ein wahnsinniger Schneidergeselle aus Alexandria, Labakan geheißen. Er verdient mehr unser Mitleid als unseren Zorn. Ruchloser, ich werde dich lehren. Wache! Bindet ihn und setzt ihn auf eines unserer Kamele. Vielleicht, dass wir dem Unglücklichen Hilfe schaffen können. Mein Herz sagt mir, dass ihr mein Vater seid. Bei dem Andenken meiner Mutter beschwöre ich euch, hört mich an. Er fängt schon wieder an, irre zu reden. Wie doch der Mensch auf solche Gedanken kommen kann. Geleite mich zu den Pferden, mein Sohn. Reiten wir zum Palast, wo die Mutter darauf wartet, dich in die Arme zu schließen. Hier, Fürstin, bringe ich dir den, nach welchem du dich so lange gesehnt hast. Ehrwürdige Mutter. Das ist nicht mein Sohn. Er trägt nicht die Züge, die der Prophet mir im Traum gezeigt hat. Ich habe den Beweis. Er ist es. Hier will ich sterben. Grausamer Vater, lass mich töten. Denn diese Schmach ertrage ich nicht länger. Bindet den verrückten Schneider. Lasst ihn. Er ist mein Sohn und kein anderer. Bindet ihn, sage ich. Hier gilt mein Befehl. Dieser ist mein Sohn. Denn er hat mir das Wahrzeichen meines Freundes des Bassa von Kairo gebracht. Den Dolch. Gestohlen hat er ihn. Mein Vertrauen zum Verrat missbraucht. Schafft ihn aus dem Saal, sage ich. Und nun nichts mehr davon. Meinem Sohn zeigt seine Gemächer, damit er sich erfrischt und von der Reise erholt. Bevor du dich entfernst, mein Gemahl, erlaube eine Bitte. Sie sei dir gewährt, damit du siehst, wie mich mein Groll gegen dich reut. Ich wüsste ein Mittel, die Wahrheit herauszufinden. Wie? Durch eine Probe ihrer Geschicklichkeit. Sag, was du verlangst. Es wird dich absonderlich dünken, dass ich sie nicht reiten, fechten oder Speere werfen lasse. Das sind Sachen, die jeder vermag. Ich will ihnen etwas aufgeben, wozu Scharfsinn gehört.